Wir haben uns schon immer Sorgen um Rodney gemacht. Ich hab dich lieb. Seit er ein kleiner Junge war. Komm, arbeite im Stahlberg. Es ist nichts Schlechtes dran, für sein Leben zu arbeiten. Für sein Leben zu arbeiten? Ich hab mein Leben für dieses Land gegeben. Was hat das für mich getan? Ich mach noch diesen einen letzten Kampf und dann war's das. Showtime. Russell, wir konnten deinen Bruder nicht finden. Du meinst, dass ihr nicht nach Rodney sucht? Nein. Das ist eine ganz andere Welt in diesen Bergen. Die haben ihre eigene Form von Gerechtigkeit und wir spielen dabei keine Rolle. Ihr Anführer ist extrem gefährlich. Du musst deinen Bruder finden. Aber sei vorsichtig. Ich bin der Bruder von Rodney Bates. Und ich geh hier nicht ohnehin weg. Vergib mir meine Sünden, oh Herr. Die Sünden meiner Jugend. Die Sünden meines Alters. Die Sünden meiner Seele. Wir sind Brüder und ich lass dich nicht im Stich. Berlin. Die Sünden meiner Schleuer. Die Sünden meiner Sind�ffek. Darunterended.